Das Mädchen aus der Fremde In einem Tal bei armen Hirten erschien mit jedem jungen Jahr, sobald die ersten Lerchen schwirrten, ein Mädchen, schön und wunderbar. Sie war nicht in dem Tal geboren, man wusste nicht, woher sie kam, und schnell war ihre Spur verloren, sobald das Mädchen Abschied nahm. Beseeligend war ihre Nähe, und alle Herzen wurden weit, doch eine Würde, eine Höhe, entfernte die Vertraulichkeit. Sie brachte Blumen mit und Früchte, gereift auf einer anderen Flur, in einem anderen Sonnenlichte, in einer glücklicher Natur, Und teilte jedem eine Gabe, dem Früchte, jenem Blumen aus, Der Jüngling und der Greis am Stabe, ein jeder ging beschenkt nach Haus. Willkommen waren alle Gäste, doch nahte sich ein lieben Paar, Dem reichte sie der Gabenbeste, der Blumen allerschönste dar. Der Jüngling und der Greis am Stabe, der Blumen allerschönste dar.